Zum vielleicht letzten Mal begrüße ich euch hier zurück bei Dragon Ball Xenoverse 2. Nicht online, sondern immer noch offline, beziehungsweise ja, immer noch mit dem Togepedia, war. Und jetzt, wenn man dachte so, komm, letztes Mal hier. Ja, wenn es halt vielleicht wirklich das letzte Mal sein sollten, zumindest doch in einer ruhigeren Atmosphäre, nicht irgendwie 100.000 Charaktere vorm Gesicht rumstampfen und so. Ja, Togepedia, letzte Part ist schon 2-3 Tage, vielleicht sogar 4 Tage her. Ich habe mich vorbereitet und das war nicht unbedingt ein Genuss. Aber wo ich schon mal dabei war, dachte ich mir so, komm, also, das hast du schon angefangen, jetzt bringst du es auch zu Ende. Ja, die Rede ist von den ganzen Alternativwegen, die wir da bei den Togepedia, sag jetzt mal Missionen, die es da so gibt und insbesondere die 31 beim Kampf gegen Dabra. Alter, ich kann den Typen nicht mehr sehen, ey. Also welcher Entwickler kam auf diese bescheuerte Idee, 31 Fights daraus zu machen? Ist mir ein Rätsel. So. Wir sehen können, wir sind bereits bei 97% insgesamt. Ich habe hier diejenigen, die uninteressant waren, die alternativen Wege, habe ich alle offscreen gemacht. Wie man sehen kann, die anderen haben wir sowieso gemeinsam gemacht. Man sieht, Moment mal ganz kurz, hier haben wir diese noch. Hier seht ihr aber einen übergelassen, Misa Satan. Das aus dem Grund, weil der ist, es passiert noch etwas, womit man nicht rechnet. Die sind aber jetzt doch noch drin gelassen. Hier Son Goku und Freezer fehlen halt noch, deswegen sind noch drin. Und hier war nichts Besonderes, deswegen haben wir direkt alle mal gemacht. Das Ende von Kan sieht, habe ich auch 2 übrig gelassen, und zwar Fu, wie bereits besprochen, und Pan. Weil Pan hatten wir noch nirgends. Und dann immer so, warum nicht? Ansonsten war hier meistens, ja, Demiko der Gegner. Sogar irgendwie bei Yamchu und Tenshinhan war Demiko der Gegner, fand ich auch ein bisschen sehr crazy. Ansonsten oftmals, wenn man sich denken können, zum Beispiel Raditz, ja, da war halt Vegeta der Gegner, Nappa war auch Vegeta. Bei Zauber und Dodoria und Cooler war Freezer der Gegner, war noch interessant. Krillin war C18, da war irgendwie auch mit einer bösen C18 irgendwie auch, oder gehässigen C18, war noch interessant. Ansonsten, was war noch speziell? Beerus, ja, da kam halt Jumper. Ja, aber der war jetzt nicht wirklich, ich meine, die Diskussion war nicht wirklich berauschend, der kam war nicht, der war relativ easy, der Fight gegen Jumper. Jumper, der Champion, da kennen wir bereits hier. Champion des Wandels haben wir auch noch 2 gemacht. Mir Satan und Jakko, nichts Besonderes. Deswegen den Abschluss machen wir wieder mal Son Goku und Cooler. So, das sind die restlichen Fights, würde ich mal sagen. Ansonsten, wie schon mal erwähnt, sollte es keine weiteren Story-DLCs mehr geben, ist dieses Let's Play, so wie es ja, in der aktuellen Form halt ist, beendet. Mir Satan war es genau. Mr. Satan. Alles weitere wäre halt noch online, weil es gibt auch mehr Charaktere und so. Online wird sowieso ein bisschen drauf schauen, dass ich auch nicht nur meinen eigenen Charakter nehme, sondern eben nach viel Abwechslung an anderen Charakteren, die es halt so im spielenden Verlauf noch gibt. Und dann halt auch online mit anderen Mitspielern logischerweise, aber ja, in meinem Konzept wäre zwar geil oder die Idee, aber die Server sind, also stabil vielleicht schon. Das ist schon viel besser als früher, vor allem noch besser als bei Xenoverse 1, aber es ist halt, ja, du findest nicht immer so schnell einen Mitspieler. Und stundenlang warten ist ja nicht so meins. Deswegen, mal schauen, wenn es soweit ist. Wenn wir dann die Online-Parts in Angriff nehmen wollen, wa? So. Was für Dabra hier, Alter. Ich kann den Typen nicht mehr sehen. Ganz ehrlich, ey. Hau doch ab, Mensch. Nö. So. Ja, schön nach unten. Satan, was machst du da? Was zum? Ey, der war fies. Aua. Zeitsprung. Yeah. Geilo. Bam, bam, bam. So, der ist sowieso gleich erledigt. Aua. Okay. Der mag es offenbar heiß. Ich zeige ihm, was heiß ist. Nicht meine blaue Aura? Nee. Meine kombinierte Aura. Hey, Dabra.
Guck mal! Blau und Weiß, die Kraft des Super Saiyan Blut! Ultra Insane kombiniert! Ja, und deswegen kriegen wir einen Verbündeten. Wer ist es? Es ist Mr. Buu! Ernsthaft? Achso, geht eh nicht mehr weiter. Final! Oh, ich liebe die Attacke. Ist eigentlich ähnlich geil wie das 100-fache Big Bang Kamehameha, aber irgendwie, weiß auch nicht, vielleicht falsche Strategie, falsches Set oder so, aber mir trifft es irgendwie nie. Weil ich mir mit dem Pfeilen auch schwer getan habe teilweise, bis man getroffen hat. Oder öfters getroffen hatte. Sobu, flieg und zieh! Oh, schön. So, was gibt's? Der macht nichts mehr. Was so? Ah, ich liebe den Zeitsprung. Ich weiß auch nicht, ich meine, doch, etwas, was ich rausgefunden habe, aber wenn der Gegner irgendwie blockt, Zeitsprung kommt trotzdem durch. Oder ist auch noch cool. Ja, generell, hey, ich bin ja nicht so der Schlagtypi, aber geil gemacht. Das ist übrigens sowieso noch mehr ein Grund, vor allem dann eben online, wenn ich mit anderen Charakteren noch zocke. Also nicht nur selber wieder weiterer Still, das wäre vielleicht auch noch ein Grund, wobei dann würde ich es eher aber auf der Switch machen. Dann die PS4 langsam, was ja doch ein bisschen auf den Sack geht. Aber weil es relativ laut ist und so und ja, Switch ist halt schon praktischer. Ne, nicht deswegen, nicht nur das, was ich gerade sagen wollte, wegen anderen Charakteren nehmen, wegen des Schlagkombos. Weil ich zeige die halt viel zu selten, weil ich meinen Charakter nicht darauf getrimmt habe. Absichtlich nicht. Und ja, ist halt... Oh, passt schon etwas. So, willst du mich eigentlich verarschen? Du bleib mal unten. Was ist denn mit dir los? Hey, da geht mir sowas nach und Sack, jetzt reicht's. Himmel Break! Alter, ist die Attacke mächtig. Ja, Freunde, das war Fight Nummer 1, unserem Abschlussrun Run hier beim Togepedia von Xenoverse 2. Ja, weitere Story-DLCs. Ich glaube eher weniger daran, dass es noch geben wird, aber lassen wir uns überraschen. Es gäbe noch Dragon Ball Fighter Z, weil es nicht nur wegen Story, sondern auch Online-Fighten, aber ich muss ganz ehrlich zugeben, ich habe letztes Mal so ein paar Runden gespielt, über ein paar Tage verteilt, weil ich mir dachte so, wenn du einmal gefrustet bist, vielleicht nach ein paar Tagen wieder besser. Was mich am Fighter Z immer noch stört, ist halt das Balancing. Sprich, wenn du einmal in einem Kombi drin bist, ist vorbei. Weil halt die Gegner online, die kennen die Kombis auswendig, die, also den Button Smash auf mal auf Einsten, da kommen sie nicht mehr raus zum einen und zum anderen bist du dann schon mehr als die Hälfte runter, vielleicht sogar komplett schon runter. Das macht so keinen Spaß, wie ich finde. Vielleicht macht noch irgendwas falsch, das kann auch sein. Aber ich habe auch schon gelesen, dass es eigentlich die weit verbreitete Meinung ist, dass eben Dragon Ball Fighter Z online eben nur dann Spaß macht, wenn du die Kombos beherrscht und dann halt erst bis den Gegner reinbringt. Naja. So, mal weiter hier in der Zukunft war es schon. Mit Son Goku und Freezer, bin gespannt. Erst einmal machen wir Freezer. Stimmt, wir können nachher mal ganz kurz meine Attacke noch switchen, wa? Das Doppel, super, Kamehameha! Also, bei der Doppelattacke ist der Vorteil, die trifft nämlich immer. Was irgendwie auch wieder fies ist auf der anderen Seite. Ja gut, ein Partner, ich meine, fast in Online-Fights gegen andere auch immer... Ja gut, doch, kannst du wählen. Stimmt ja eigentlich. Dafür könnte man sogar ausweichen. Bei Blocken bin ich mir ziemlich sicher, es gäbe eine Doppelattacke nicht. Alter, was mir gerade so fies vorstelle bei Piccolo. Alter. Das Doppel. Magan Gosan vor. Ja, das stelle ich mir ein bisschen fies vor, die Höllenspirale. In doppelter Ausführung. Denke ich so, ja, der Gegner blockt ja. Nö, kann er nicht mehr. Also falls es eben überhaupt könnte. So, wir haben die. Oh nein, da war das hier. Ja, lass dir erstmal ein bisschen.
Aua. Ja, Jiren, versuch, solange du noch kannst. So. Den hattest du. Mehr kriegst du nicht. Vielleicht doch. Mann, der Spruch wäre eigentlich so cool, aber irgendwie bringt das selten was. Hä, aber schon so weit runtergekloppt? Der ist schon im gelben Bereich. Mann. Jetzt reicht's. Okay. Yeah! Natürlich cool, wenn Freezer auch mal zu Golden Freezer wird. Hat ihn irgendwie zu selten. Nein! Bitte hinter mir. Scheiße! Rückhechtrolle. Okay, er macht mich echt sauer. So. Da wohl zu dem. Es ist Feko-Kunderei. Und yeah. Brody lässt grüßen. Ja, denn es gibt nur einen wahren Gott der Zerstörung. Das ist Broly. Zumindest wenn man aktuellen Tweets so Glauben schenkt. Also zumindest der Broly in Dragon Ball Super aus dem Film, dessen Zerstörungskraft soll größer sein als die eines Gottes der Zerstörung. Finde noch hübsch, war. Gut, ich meine, es gibt Sinn, weil bevor man vom Götter der Zerstörung überhaupt wusste, wurde ja oftmals Broly wieder spielen tatsächlich als Gott der Zerstörung betitelt. War echt so. Kein Scherz, das war tatsächlich so. Insofern finde ich, macht es irgendwie auch Sinn. Zumal Broly echt eine Kampfmaschine ist, da kannst du ja sagen, was du willst. So, immer den Move oder die Kombi. Magangosan vor! Nicht weit genug. Broly, Flieg und Sieg! Der lebt immer noch! Was zum... Der verarscht mich gerade. Ja, der verarscht mich gerade. Okay. Freezer, hör auf zu quatschen! Die Stimme regt mich auf. Ich will einen anderen Move machen. Der war's nicht. Nein! Ja, Freezer mischt sich zu sehr ein für meinen Geschmack. Aber kann das sein, dass er so stark ist als Black? Also auch von dem, was er von Schaden nimmt und so. Kommt mir gerade ein bisschen so vor, wir müssen mehr Schaden fressen als der gute alte Black Go. Was ist denn das gerade? So. Das ist eine gute Idee.
Also stark ist er jetzt nicht, wie ich finde. Ja, macht es gut, Leute. Weiter so. Final! Finale! Oh! Naja, ist weit weg. Schade! Okay, da war Tapion down. Freeze noch in der ersten Form wohlgemerkt, wa? Oh, das ist ein bisschen Marsch, wie ich sehe. Was macht du da für einen Scheiß-Move? Oh, bin auch fast down! Na, Blecko! Blecko mio! Weil wir sagen, wir werden stärker. Mhm. Wo ist der jetzt stärker geworden? Ich sehe nichts. Muss er hin? Au! Wieso muss er fragen? So, haha, bin auch stärker. Penner. Mal. Ja, der scheiß Move schon wieder. Guten Flug, Bams. So, Blecko mio, was willst du tun? Was willst du tun? Willst du sterben? Ach, meins. Ins Nichts getroffen. WTF? Ich hab voll getroffen. Wie kann das sein? Ja gut, warum das jetzt bei Freezer passiert ist, das werden wir wohl niemals erfahren. Oh, was kann denn bei Freezer passiert, so ein Quatsch? Warum? Unbegreiflich. So, jo. Dann würde doch mal vorsichtig sagen, mit einem kurzen Blick auf die Uhr, die mir sagt, wir haben noch weit mehr als genug Zeit. Weil natürlich weit übertrieben ist, dass er künftig 20 Minuten Parts anschlagen möchte. Möchte wohlgemerkt. Verzeihung? Das gerade. Wollte seinen Senf dazugeben. So, das Ultimativ und Roshi. Ja, übrigens haben wir einen neuen Ding ausgerüstet. Ein neues Super-Seele. Wir sind bei oder unter 50%. Versteckt normale Key-Explosionen, versteckt Key-Explosions-Move. Ja, weil der Rest immer ein extra starker Super Saiyan 4. Bei Wiederbelebung. Ja, mein Limit Breaker wäre cool. Aber naja. Nicht das Universum wäre natürlich auch cool, aber nur bei maximalem Key. Habe ich das so oft? Aber eine Überlegung wert, war vor allem mit den Mann kann jetzt noch gaxen. Komm schon. In Kampfobjekten, dankeschön. So. Austauschen hier gegen. Ah, ich liebe den Move. So. Doppel Super Kamehameha. So. Jo, Gassa. Nee, ich heiße Michael, aber danke. So, noch Wäscheklammern, dann fehlt der hier noch. Nachher haben wir relativ viel geschafft. Moment, mal ganz kurz gucken. Son Goku. Wieso Son Goku eigentlich nicht in der Hauptabteilung ist, verstehe ich das auch nicht ganz. Denn ganz ehrlich, ja gut, er ist sowieso eigentlich nicht so gut. Nee, stimmt. Ja doch, den Zeitpunkt ist er eigentlich gerade mit Vegeta zusammen K.O. war. Stimmt, aber nee, weiß auch nicht. Irgendwas werden sich die Entwickler schon überlegt haben. Wieso es welchen Charakter wohin evolutioniert haben und die Story dahinter. Oder wohl eher das Event dahinter. Bla bla und bla. So, wie gewohnt, ich kämpfe, ihr lest mit oder hört mit, whatever. Was die zueinander sagen. Black Screen? Ah, okay. Ist ein bisschen lang gedauert, wie ich finde. Jiren! Was zum? Nö!
Das verbiete ich dir. Das ist unhöflich. Wir haben jetzt angegriffen. Hallo? Oh, okay. Alter, Trunks hält gar nichts mehr aus. Ups. Falscher Move. Mann. Lasst mich mit ihm fighten. Er ist mein Gegner. Sag mal, wieso kann ich mich umdrehen? Geht irgendwie nicht mehr. Nein! Ah! Komplett vergessen, sorry! So, jetzt! Goku! Doppel Super Kami! Was ist passiert? Nein, ich kann doch mein Move nicht mehr! Goku, was kannst du mir nicht antun? Alter, genau in dem Moment die Attacke trifft nicht mal. Ne, haut Feuer ab. Alter, kriegt die Krise. Ja, Doppelsuper kann man ja natürlich vergessen jetzt. Oh, Goku, warum? Ich bin's, aua! Ciao, Jiren. Das kommt natürlich der Arsch. Limit Break. Das ist ein anderer Trunks, das ist nicht der gleiche mit Hildegard. Ich vermisse meinen Final Kamehameha. Muss ich schon mal sagen. So, was noch einer? Der wartet gerade ein bisschen und voll ins Genick. Wow, Son Goku verliert gerade. Schon wieder! So. So schnell kann es gehen, wa, Freunde? Jo, das heißt, wir sind sogar ein bisschen früher fertig, als ich eigentlich dachte. Also in dem Sinn, weil ich sowieso mit 2 Parts gerechnet habe. Und ja, wir sind hier oben fertig. Haben die alle jeweils 100% gemacht, die ersten 5 insgesamt. 6, 7 sogar, jetzt kommen wir hier zu 8, noch 2 fehlen, plus hier noch 2. Cooler. Gut, die sind natürlich jetzt, ja, 4 insgesamt. Wisst ihr was, wir machen es so. Wir fangen hier schon mal an. Dann können wir es ein bisschen besser aufteilen für inklusive die nächste Folge mit Pan. Weil bei dem ist es sowieso so nervig, dass nicht nur, dass du 31 Mal da fighten musst insgesamt. Es dauert auch eine halbe Ewig, bis du mal zum Kämpfen kommst, wenn diesen ganzen Cutscenes. Ist nicht irgendwie so gemacht, dass eine Cutscene ist. Nee, es sind ja mehrere miteinander. Oh Gott, also den Entwickler, der das ausgedacht hat, wenn er am liebsten, weiß auch nicht. Doch schon, aber sag's lieber nicht. Ja, es ist traurig, Freunde. Es ist traurig. Genauso wie das Ladescreen, das ist auch traurig. Seht ihr, wer traurig dreht? Sich dreht, nicht trägt. Traurig dreht. Kommt aus Dresden, versteht ihr? Ne. Ist nicht nachdenken. Einfach überhören am besten. Und man hört, wie verzweifelt ich bin. Oh, letzten 2, 3 Tage immer diese ganzen Fights gemacht. Ja, ich hätte es mir auch sparen können, aber... Zum einen eben, es ist Dragon Ball, da will ich sowieso keine halben Sachen machen. Und zum anderen, wenn ich schon mal angefangen habe, warum nicht auch zu Ende bringen. Zumal es in der Verse 2 schon lange laufen, da kann man es auch mal zu einem epischen Abschluss bringen. Also, episch. Hatten wir eigentlich vor ein paar Folgen, war mit Ultra Instinct Goku. Da ist er mit episch jetzt nicht mehr so viel, wa? Naja. Gut, kommen wir jetzt zum Fight.
Und wisst ihr was, Freunde? Wer der Gegner von Padomir sein wird und uns daran hindern will, den Kirsch in der Zeit zu retten und mit Dabra gemeinsame Sache zu machen, das erfahren wir in der nächsten Folge hier bei Dragon Ball Xenoverse 2. Ich sage vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.